Hugo von Hofmannsthal, Prolog zu dem Buch Anatol. Hohe Gitter, Taxushecken, Wappen nimmermehr vergoldet, Sphinxe, durch das Dickicht schimmernd, knarrend öffnen sich die Tore. Mit verschlafenen Kaskaden und verschlafenen Tritonen, Rokoko, verstaubt und lieblich seht. Das Wien des Canaletto, Wien von 1760. Grüne, braune, stille Teiche, glatt und marmorweiß umrandet. In dem Spiegelbild der Nixen spielen Gold- und Silberfische, auf dem glatt geschorenen Rasen liegen zierlich gleiche Schatten schlanker Oleanderstämme. Zweige wölben sich zur Kuppel, Zweige neigen sich zur Nische für die steifen Liebespaare, Heroinen und Heroen. 3 Delphine gießen murmelnd Fluten in ein Muschelbecken. Duftige Kastanienblüten gleiten, schwirren leuchtend nieder und ertrinken in dem Becken. Hinter einer Taxusmauer tönen Geigen, Klarinetten, und sie scheinen den graziösen Amoretten zu entströmen, die rings auf der Rampe sitzen, fiedelnd oder Blumen windend, selbst vom Blumenbund umgeben, die aus Marmorvasen strömen, Goldlack und Jasmin und Flieder. Auf der Rampe, zwischen ihnen sitzen auch kokette Frauen, violette Monsignori, und im Gras zu ihren Füßen und auf Polstern, auf den Stufen, Kavaliere und Abbati. Andere heben andere Frauen aus den parfümierten Sänften. Durch die Zweige brechen Lichter, flimmern auf den blonden Köpfchen, scheinen auf den bunten Polstern, gleiten über Kies und Rasen, gleiten über das Gerüste, das wir flüchtig aufgeschlagen. Wein und Winde klettert aufwärts und umhüllt die lichten Balken, und dazwischen farbenüppig flattert Teppich und Tapete, Schäferszenen, keck gewoben, zierlich von Watteau entworfen. Eine Laube statt der Bühne, Sommersonne statt der Lampen, also spielen wir Theater, spielen unsere eigenen Stücke, früh gereift und zart und traurig, die Komödie unserer Seele, unseres Fühlens heut und gestern, böser Dinge hübsche Formel, glatte Worte, bunte Bilder, halbes, heimliches Empfinden, Agonien, Episoden. Manche hören zu, nicht alle. Manche träumen, manche lachen, manche essen Eis und manche sprechen sehr galante Dinge. Nelken wiegen sich im Winde, hochgestielte weiße Nelken, wie ein Schwarm von weißen Faltern. Und ein Bologneser-Hündchen bellt verwundert einen Pfau an.